Denkst du, die Tagesfeuerwerke keinen Spaß macht? Dann schaust du das. Was ist die beste? Haben wir 3 verschiedene Produkte und jeder hat die 2 andere Farben. Batterie Day Party, das ist die weiße Rauch mit die rote Willow-Effekte. Das ist perfekt für Fotoshooting oder Hochzeit oder Familienfeier. Die Batterie Day Celebration haben wir die rote Rauch mit die blaue Willow-Effekte. Das ist die perfekt für die Sport-Events oder Outdoor-Events, für alle. Und die dritte Batterie, Day Festival, haben wir die blaue Rauch mit die grünen Willow-Effekte. Perfekt für die Festival oder Outdoor-Festival oder die Shooting, was du willst. Warte nicht bis zur Nacht. Maximale Effekte in voller Sonne. Welche Farbe willst du? Schreib sie im Kommentar.